bin hier gerade unterwegs. Mal gucken, wir finden gleich was hier direkt. Was ist denn das hier? Okay, was gibt's hier noch? Wunderschön, aber leider noch mehr Plastik und dort angekautes Styropor. Oh nein, das muss weg hier. Macht alle mit. Rettet die Natur und abonniert den Kanal für mehr inspirierende Naturschutzvideos.